Diese Spargelpommes sind mega nice. Wir haben sie heute in Sriracha Mayo und in Kräuterquark gedippt und es war unfassbar lecker. Es wird auf jeden Fall eine Beilage bei unserem nächsten Grillen und wenn dir solche Rezepte gefallen, dann lass doch mal ein Like da. Brich als erstes den holzigen Teil des Spargels ab. Dann mischst du aus Semmelbrösel, Knoblauchpulver, Oregano, Pfeffer und Parmesan die Panade, wälzt die Spargel in Ei und panierst sie anschließend. Dann müssen sie nur noch auf einem Backblech verteilt werden, für 15 Minuten in den Ofen und zwischendurch einmal gewendet werden.